Alle dieren zu, super, dein Bus... Schau dir deinen ***er an, ich mein, noch provokant, da kannst du nicht vor dem Bus da hinspazieren. Geht's dir nicht ganz gut? Schau dir aus dem Meter gewischt und ich steig aus! Was ist denn jetzt? Willst du jetzt nochmal vom Busch... Ey, Alter, ich trau alles genau. Havara, schau dir aus dem... Alter, mach dich dir auf! Was ist dein fucking Problem, Alter? Havara, haben sie dir ausgelassen, dass den Pensionisten heim? Wo ist deine Pflegerin? Warum kann ich den Simulator keinen Seitenscheitel ziehen?